Ich habe das Gefühl, das ist, wenn man einen Plastiksack tut aufmachen und dann aufschütteln. Was ist dir da durch den Kopf gegangen, als du das gehört hast, Rita? Freund sitzt in einem Sack und sitzt. Es ist ein Stoffsack mit Lottosteinen drin, wo man schüttelt und dann einen unteren rausnimmt. Mein Vorschlag wäre, das wäre vom Dr. FMH die Büchse, wo er die Pille schüttelt. Ah, nein! Also ich vermute, es ist ein Sieb, wie man im Garten braucht, wo man irgendetwas aussiebt. Basilisk. Da hören Sie's.